Weißen Schweif wieder, der nicht braun ist, jetzt ist er wieder weiß bei den Feinden. Alter Scheiße, komm schon! Hochgeschwindigkeitsrollen. Boah, da hinten hör ich sehen. Übrigens gibt es hier einen krassen Fehler. Nein. In dem Startwagen sind nämlich Soldaten drin. Das sind britische. Das sind britische Soldaten. Es gibt glaube ich keinen deutschen Startwagen. Lebano, sag Bescheid, wenn du Gas rausnimmst, ne? Ja, ich hab's draußen. Ah! Okay, ich bin da. Ich guck nur nach hinten. Nein, warte, warte, ich muss doch auch noch. Ja, ich bin hier los. Dann fängt der schon mal wieder richtig gut an. Sag, wenn du Gas rausnimmst. Ich hab mich schon, dreh mich um, Scheiße. Dann rollt der mich rein. Hier auf Fallo, 30 Grad nasse Füße bekommen zwischen Volkstorf und Dober. Ich geh eigentlich über den englischen Blinden. Die werde ich mir schnappen, schnappen, schnappen. Bisschener Rolf, steigen. 30. Ja, ich. Habe ich nicht eben was gesagt? Ich glaube, der hat nichts über die Ahnung, oder? Revalo anbrechen. Ah, Mann. Dankeschön. Treffer. Dankeschön. Jetzt muss ich grad mal das Ziel... Oh, ne Bowfighter. Oh, ne Bowfighter. Fängt die Harry? Das ist immer der C, ne? Bowfighter. Ja, stiller Hirsch hier. Hier, Harry. Ich drehte weiter. Hallo. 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 Ich weiß nicht da, ne? Wo du sagst. Dicke Teiche ist da, also. Achso, kann alle sagen wo der Dicke Teiche ist da? Surprise, motherfucker. Na ja... Das ist jetzt nicht mehr so. Was ich nicht? Ich habe drei. Das ist ja nicht mehr so. Ich habe keine Änderung. Ich habe nicht mehr so. Ich habe keine Änderung. Du musst fast das Ding ausgetrimmt. Final Kill, oder? Ja. Scheiße, ist das Ding ausgetrimmt. Wo war's jetzt mit mir los? Hä?